Freunde, dann wollen wir mal, wir starten die Maschine. Herzlich willkommen an Bord. Servus! Grüezi! Und hallo! So, da wollen wir, Olli, mit Schmackes hier. Ja, viele Grüße an den Achterbahnreiter. Hallo. Ja. Hallöchen. So, dann wollen wir mal. Alles klar, wir starten die Maschine hier. Das macht er jedes Mal. Stammgast hier, ja, ja. Hier spricht der Kapitän. Da, da, da. Sicherheitsgurte anlegen. Rauchen einstellen. Das ist euch bequem überlassen. Alles andere wie. Ja, ja, Junge. Das war's. Und rein, Olli. Wir machen jetzt geht's wieder runter hier. Dreh auf, Junge! So, das ist zu schwer. Olli, das gibt keinen schwer. Komm schon. Was soll das? Das ist zu schwer. Looping Action vom allerfeinsten Baby. Jetzt aber komm schon. Jetzt aber. Ich hab gesagt, was ist los? Hast du kein Drehkarussell oder Looping-Karussell? Das macht Spaß. Das macht Lager hier. Komm, wir müssen schon. Jetzt komm! Ja! Freunde, wie schaut's denn aus hier? Hallo! Yes, baby! Also das war echt eine Looping-Runde. Leg mich am Arsch. Stopp die Maschine! Alles klar, Freunde, wir sind wieder. Neue Fahrt, neue Reise! Alter! Aus diesem Grund bin ich Staubmaschinen-Loop-Fan. Geiles Teil. Einsteigen dabei sein.